Hallöchen, mein Name ist Nadine Weiner von stampinclub.de. Wir basteln heute zusammen eine ganz schlichte Trauerkarte. Für mich müssen Trauerkarten immer recht schlicht sein, die kommen dann komplett ohne Shishi aus. Ich benötige heute eine kleine Schablone, die ich mir mit meinen lagenweisen Quadraten ausgestanzt habe und ein Stück flüsterweißer Farbkarton im Format 9,2 x 13,5 cm. Mit meiner Schwammwalze aus dem Hauptkatalog gehe ich nun in das klassische Stempelkissen in Schiefergrau und nehme dort die Farbe auf, die ich dann in die Schablone auftrage. Meine Schwammwalze hat jetzt noch etwas blaue Farbe anhaftend, die ich nun aufs Papier aufgetragen habe. Das war nicht beabsichtigt, wird sich aber im Endeffekt als ein super toller Effekt herausstellen. Ich nehme dann nochmal eine neue, frische Schwammwalze und gehe damit nochmal in das Schiefergrau. Im Stampin' Up! Herbst-Winter-Katalog findet ihr das Stempelset Nature's Beauty. Daraus verwende ich die beiden Stempel mit den Bäumen. Ihr könnt die Bäume mit einem beliebigen schwarzen Stempelkissen stempeln, entweder das Stazz-On oder das Memento-Stempelkissen. Ich nutze hier meine Archivtinte aus meinem Bestand. Die Texte für meine Karte stammen aus dem Stempelset Gut gesagt. Das Stempelset ist sehr vielseitig, ihr könnt dort beliebig eure Texte zusammenstempeln. Den dekorierten, flüsterweißfarbenen Farbkarton klebe ich nun auf eine Grundkarte auf. Diese habe ich mir aus einem A5-Stück Schiefergrau-Farbkarton zusammengefalzt, indem ich einfach in der Mitte bei 10,5 cm gefalzt habe. Und der Farbkarton in Flüsterweiß wird jetzt mit den Stampin' Dimensionals aufgeklebt. Und damit ist meine Trauerkarte auch schon fertig. Ich hoffe, ihr werdet sie nicht brauchen. Ich wünsche euch aber weiterhin viel Spaß beim Basteln. Wenn euch mein Video gefallen hat, lasst mir doch einen Daumen hoch und einen Kommentar da. Und vergesst nicht, meinen Kanal zu abonnieren. Ich sage Tschüss und bis zum nächsten Mal.